Goldene Frühe weckt die Kinder und sie sammeln letzte Opfer. Reisigburen, harzne Scheiter, Strohbausch wieht den Schwarzgedörrten. Jeder arme Alte gibt, jedes arme Weiblein spendet, sich erinnernd ihrer Jugend, da noch nah die Götter lebten und im Sturm die Ahnen sammeln. Von dem Rocken schaut die Muhme und der Pfarrer selbst der Fromme, kann nicht anders und muss spenden einen Spreukorb voller Scharten, goldgeringelt wie die Löckchen eines Engels. Schon am Nachmittag wird's eilig, folgen Kinder keinem Zuruf, sammeln sich vom weihgeschmückten Sonnwendhansel, die Buben mit der Kohle noch den Mund und die Augen zeichnend. Und ihm einen alten Strohhut auf das strohgeschopfte Köpflein setzen. Und den Mädeln helfen Mägde und ein seidenstrahlend Fürtuch, ein Durchlöchert schenket eine. Dann nach Feierabend jauchzt es und sie schließen sich in Reihen. Voran gehen die Buben, hoch den Hansel trägt der Stärkste auf der Stange. Hinten nach mit ihrer Gretel lärmt der Mädel tolle Sippen und sie möchten gerne mittun, schümten sie sich nicht die Alten. Vater unser Hackelstiefel. Solch Gebete, Spottgedichte magst du hören. Zipfizapfizel, Orche Sima nix für uns, Orche Ochter nix für uns, Orche Neiner nix für uns, Orche Zehner nix für uns, Orche Sau, Juche, Juche. Der Summen Hansel muss bitten, Oma Bull nicht, aber ein Großer, ein Kleiner nehmen wir nicht mit. Ist erreicht der Ort des Festes, festgerammt die Opferpfähle und entflammt der Reisighaufe lodernd hoch bald in den Lüften die umschwungenen, die umtanzten Sonnwendhansel, Sonnwendbretel. Bald fällt ab ein Glutenarm, bald entflammend Haupt zur Erde, in die Himmel leckend Lohn, die das Opfer schnell verzehret, da beginnt der Feuerstrom. Bub und Mädel fest die Fäuste ineinander krampfend, hüpfen übers heilge Feuer. Immer stärker wächst die Flamme, Holz und Stroh wird nicht gespart. Kinder klagen schon, weil nimmer sie sich übers Feuer trauen, denn schon kam der Knecht, die Magd, und schon tönt ein lautes Singen, übern Flammenbühel springen Hos und Kittel unverzagt. Nacht hat schon den Stern geboren und der Himmel bleichet schnelle und der Mond staunt ob des Taumels. Kinder müssen in die Betten, können sich vom Haus nicht retten, das sie böse birgt und einschließt, während noch die Alten toben, Feuerlust und Flammen loben, Mägde sich das Haar versengen, Burschen sie in Felder drängen. Das Feuer lodert in den Himmel. Niemand wagt es zu besiegen, über Flammen noch zu springen, alle gehen heim zu schlafen. Sternenengel braust am Himmel. Siehst du die Dreifaltigkeit ringen mit dem Wodanschimmel? Hielig bluten Abendröte, Abenddau besiegt die Felder. Wer verlöscht das Sonnenfeuer? Wann ein Wind kommt, nicht geheuer, ist die Glut zu lassen, kann ein Funke Feuer fassen. Doch wen kümmert diese Sorgen und wer denkt ans Arbeitsmorgen?
In der Nacht nun glüht es weiter, über die verlassenen Scheiter springen Häckseln auf und nieder, zeigen ihre prunkenden Glieder und die Mägde träumen heiß, fühlen's warm, den Leib durchdringen, müssen noch im Traume springen übers himmelhohe Feuer. Auch dem Knechte ängstet's Herz, nackt läuft er ohne Leibgewand, über Wiesen, dass sie lachen alle Mägde. Ehe die Sonne auferstehet, liegt ein Häuflein schwarzer Asche auf dem Anger vor dem Dorfe, und über die zertretenen Wiesen, über die zerwühlten Felder, schimpft ein Bauer gar abscheulich.